Ah, da hätten wir ja stimmungsvolles Licht. Okay, Brennstoff ist da. Fehlt nur ein Streichholz. Wow, Jess! Sieh dir das an! Ist es ein Feuer? Nein, viel cooler. Ne? Gefall ich dir? Mein Gott. Warum drehen Kerle bei Waffen immer komplett am Rad? Nichts? Okay. Sie wird nie verstehen, was uns verbindet. Falls du nicht auf Rumknutschen mit Eiskulturen abfährst, solltest du Feuer machen. Pronto! Es hatten wohl noch mehr Leute eine Begegnung mit den netten Problembären. Das macht es jetzt nicht wirklich besser. Du sollst nur ein Feuer machen, kein Roman schreiben. Wie lange dauert das denn noch? Oh, Scheiße. Kacke. Mike? Was? Oh, Scheiße. Was? Wo ist es? Was? Was ist los? Weg. Es ist weg, okay? Jess, ganz ruhig. Was ist weg? Mein scheiß Handy, Sherlock. Findest du es nicht? Scheiße. Nein. Ich hab's wohl draußen verloren. Oh, shit. Ich darf mein Handy nicht verlieren. Meine Eltern killen mich. Kauf dir doch ein neues. Das wäre mein 4. dieses Jahr. Okay, okay. Tja, dann helfe ich dir suchen. Es ist bestimmt draußen. Ja, ich finde, wir sollten jetzt nicht da rausgehen wegen dem Bären. Oder was immer das war. Okay. Lucky, Lucky. Jetzt gibt's Feuer für meinen Schnucki? Den Spruch musstest du unbedingt loswerden. Habe ich recht? Mike 1, Feuer 0. Wirklich schön. Bravo. Okay, my lady. Was kommt jetzt? Oh, ja, ja. Oh, oh, oh. Mike? Was ist das? Ich weiß nicht. Okay, dann sieh halt nach. Los, bitte. Dein Telefon! Was? Wieso denn
denn mein Telefon? Keine Ahnung, es kam halt durchs Fenster. Oh, verfluchte Scheiße. Verdammt, Mann. Was? Diese verdammten Arschlöcher sind uns bestimmt gefolgt, um uns zu erschrecken, wenn wir gerade zur Sache kommen wollten. Oh. Oh. Hey! Ja, Penner! Ich meine euch! Ich weiß, dass ihr da seid! Was für eine Scheiße soll das sein? Gönnt ihr uns den Spaß so wenig? Tja, ratet mal! Euer Pech! Ihr verderbt uns den Spaß nämlich nicht, weil Michael und ich nämlich gleich ficken! Genau! Wir haben jetzt gleich Sex und der wird echt heiß! Also genießt es, denn wir werden das ganz sicher tun! Oh, so eine Scheiße! Glaubst du wirklich, die Mädels haben mit uns kommuniziert? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob ich mir das überhaupt wünsche oder nicht. Wir sollten es rausfinden. Josh sah wirklich erschrocken aus bei der Seance. Ja, ich meine, er sah aus, als hätte er sich im Griff, aber Hätten wir lieber nicht über seine Schwestern reden sollen? ich meine, deshalb sind wir doch hier. Ja, aber nicht so. Nicht wegen einer Seance. Vielleicht war das echt zu viel. Verdammt. Vorsicht! Oh, Chris! Oh mein Gott! Alles okay? Ich glaube schon. Was? Da war etwas hinter den Büchern. Was ist das? Ist das ein Knopf? Wozu sollte da ein Knopf sein? Sehr gute Frage. Soll ich draufdrücken? Dazu sind Knöpfe da, schätze ich. Wow, Band geht auf, Kopf explodiert. Sind wir hier in einem Film oder sowas? Falls ja, hoffe ich auf eine Komödie. Typisch für die Washingtons, sogar mit Geheimgängen im Haus. Vielleicht wussten sie nichts davon, das Haus ist super alt. Und sollen wir reingehen? Ja, geh vor. Nee, du gehst. Vielen Dank. Wow, Was? wow, Was hast ist du das? entdeckt? Heilige Scheiße. Ach nein, hier gibt's nicht viel zu sehen. Hast du überall gesucht? Gehorchen wir jetzt ernsthaft einem Aber Hexenwerk? es hieß die Bibliothek. Ash, es ist nichts hier. Suchen wir einfach Josh, okay? Oh. Was war das? Das war wirklich bizarr. Ja, wem sagst du das? Warum gibt es einen ganzen Geheimraum da drin mit Knopf und beweglicher Wand, wenn der dann leer ist? Also, ich habe über was nachgedacht, was Sam und ich gesehen haben. Was? Da war so ein Steckbrief, wie in den alten Westernfilmen, weißt du? Und? Und Sam war überzeugt, dass ihr irgendjemand gefolgt ist. Also, willst du sagen, hier ist ein Verbrecher auf dem Berg bei uns? Na, da war der Kerl, von dem ich erzählt Warte. habe. Welcher Kerl? Der die Washingtons bedroht hat. Er hat gesagt, er will Rache üben, indem er das ganze Haus abfackelt.
Chris, wenn das deine Art ist, mich aufzumuntern, bist du gefeuert. Hörst du das? Das war Josh! Das kam aus der Küche. Josh! Josh! Wir kommen! Halt durch! Ashley! Ash, was ist los? Lass mich rein! Ashley! Ich werde... Ash? Ash! Hey! Ich zeige dir jetzt ein paar Bilder von Menschen, die du ganz gut kennst und magst. Aber möglicherweise magst du sie nicht so gern, wie du vorgibst. So, das ist eine Übung in Ehrlichkeit. Sag mir, welche Person du jeweils am meisten magst. Lass dir Zeit. Die Antworten sind von Bedeutung. Jetzt sag mir, bei diesem Spiel, das du so beflissen verfolgst, wen kannst du da am wenigsten leiden? Ah, voller Überraschungen. Ich glaube, ich kann dich jetzt langsam viel besser verstehen. Ah, ich fürchte, unsere Zeit ist wieder um. Sei nicht zu streng mit Joshua. Er hat sehr viel durchgemacht. Aber das weißt du ja schon, oder? Ein Mann könnte mit dem Vorfall im Zusammenhang stehen. Er hat eine interessante Verbindung zur Washington-Familie. Offenbar warnte er sie vor der Durchführung des Bauprojekts in Blackwood Pines und behauptete, das Land wäre seinen Vorfahren heilig. S. I? S. T. Schwester? Frag wessen Schwester. Josh, das ist bestimmt... Welche Schwester ist es denn? Oh mein Gott! Ash! Hey! So ein Fuck! Yes!
Jessica! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Jess! Jess! Jessica! Scheiße, fuck. Jess! Nein! Du Scheiße! Fuck! Komm schon. Oh shit. Nein, verdammt, nein! Komm schon. Na los, Mikey Boy. Jessica! Jess! Jessica! Ich komme! Jessica! Jessica! Hilf mir! Oh nein! Michael! Jess! Nein! Oh Gott! Nein, Jessica! Oh Gott! Jess! Jess! Bist du okay? Hilfe! Jessica! Was zur Hölle?
komm schon, komm zu Papa. Komm schon, du blöder Schrott! Scheiße, ich muss es schaffen! Scheiße. Was ist das für eine Bude? Oh, was zum... Oh. Oh. Oh nein. Ashley! Oh. Etwas später sind die Bergleute gekommen, um den Berg abzubauen, bis ein Einsturz sie und wurden wahnsinnig. Mörder aßen Menschenfleisch und vielen jagten. Fassbar weit entfernt. Visier.